Stell dir mal vor, du schuftest einen ganzen Monat lang für dein Geld. Am Ende legst du 1.000 Euro auf die Seite und bist stolz auf dich. Aber ein Jahr später, ohne dass du auch nur einen einzigen Cent davon angefasst hast, merkst du, du kannst dir für diese 1.000 Euro plötzlich viel weniger kaufen. Die Kugel Eis ist teurer, der Wocheneinkauf schlägt mehr zu Buche, der Tank deines Autos ist schneller leer. Dein Geld ist weniger wert geworden und du hast keine Ahnung warum. Klingt unfair? Das ist aber kein Gedankenspiel, sondern die Realität unseres Geldsystems. Es ist ein schleichender Prozess, der deine Ersparnisse und deine Kaufkraft Jahr für Jahr einfach so auffrisst. Aber was wäre, wenn es eine Alternative gäbe? Ein Geld, das nicht nach Belieben entwertet werden kann. Genau darum geht es heute. Wir schauen uns die Probleme unseres Systems an, von Inflation bis zu Bankenkrisen, und zeigen dir, warum Bitcoin für immer mehr Menschen die logische Antwort darauf ist. Bleib dran, das Thema geht uns alle an. Um zu verstehen, warum wir eine Alternative wie Bitcoin überhaupt erstmal brauchen, müssen wir uns zunächst unser normales Geld ansehen. Den Euro, den Dollar, den Franken, all das nennt man Fiat-Geld. Der Begriff Fiat kommt aus dem Lateinischen und bedeutet so viel wie es geschehe oder es werde. Und genau so entsteht dieses Geld, aus dem Nichts, im Grunde per Knopfdruck einer Zentralbank. Früher war Geld noch durch echte Werte wie Gold gedeckt, aber der Wert unseres heutigen Geldes basiert fast ausschließlich auf Vertrauen. Wir vertrauen darauf, dass Regierungen und Zentralbanken schon verantwortungsvoll damit umgehen werden. Die Geschichte und auch die Gegenwart zeigen aber leider immer wieder, dieses Vertrauen wird oft ausgenutzt. Und das größte Problem dabei ist die Inflation. Zentralbanken streben ganz offiziell eine moderate Inflation von etwa 2% pro Jahr an. Das klingt erstmal nicht nach viel, aber über die Jahre summiert sich das zu einem gewaltigen Kaufkraftverlust. Dein Geld wird also immer ganz systematisch und mit Absicht entwertet. Der Hauptgrund dafür ist, dass Staaten und auch Zentralbanken die Geldmenge praktisch unbegrenzt ausweiten können und es auch tun. Wachsende Staatsschulden und Wirtschaftskrisen werden allzu oft mit frisch gedrucktem Geld bekämpft. Wenn immer mehr Geld da ist, aber nicht mehr Waren und Dienstleistungen, dann verliert jede einzelne Münze und jeder Schein an Wert. Logisch, dass dann die Preise steigen. Das ist eine simple Angebots- und Nachfragelogik. Dieses System ist aber nicht nur inflationär, es ist auch erstaunlich zerbrechlich. Banken arbeiten mit dem, was man auch Giralgeldschöpfung nennt. Vereinfacht gesagt, sie verleihen ein Vielfaches von dem, was sie tatsächlich an Einlagen haben. Damit erschaffen sie noch mehr Geld aus dem Nichts und machen das gesamte System anfällig für Panik, sogenannte Bankruns und auch Krisen. Die Finanzkrise 2008 hat uns das schmerzhaft vor Augen geführt. Damals wurden massenhaft riskante Kredite ausgegeben. Als die Blase dann platzte, mussten die Banken mit Billionen von Steuergeldern und frisch gedrucktem Geld gerettet werden. Die Schuld daran tragen nicht nur die Banken, sondern das System selbst, das solche riskanten Manöver überhaupt erst zulässt. Das Kernproblem sind also die zentralen Instanzen, Regierungen und Zentralbanken, die die absolute Kontrolle über das Geld haben. Sie können es drucken, wann immer es für politisch nötig halten, was am Ende deine Ersparnisse entwertet. Sie könnten Konten sperren und Zahlungen zensieren. Du bist komplett von ihrer Entscheidung abhängig. Henry Ford hat einmal gesagt, würden die Menschen das Banken- und Geldsystem verstehen, hätten wir eine Revolution noch vor morgen früh. Vielleicht ist es an der Zeit, dieses System endlich zu verstehen. Und genau hier, bei diesem fundamentalen Problem von zentral kontrolliertem und endlich vermehrbarem Geld, kommt Bitcoin ins Spiel. Bitcoin wurde 2009 von einer anonymen Person oder auch Gruppe unter dem Pseudonym Satoshi Nakamoto gestartet.
nur kurz nach der großen Finanzkrise. Die Kernidee war, ein Geldsystem zu erschaffen, das komplett ohne zentrale Autoritäten wie Banken oder auch Regierungen auskommt. Ein direktes Peer-to-Peer-System, bei dem Menschen Werte direkt miteinander austauschen können. Aber wie soll das sicher funktionieren und warum hat das überhaupt einen Wert? Die Antwort steckt in 3 genialen Eigenschaften: Dezentralisierung, Knappheit und Sicherheit. Also erstens, Dezentralisierung. Keiner hat das Sagen. Anders als im Fiat-System, wo eine Zentralbank die Fäden zieht, ist Bitcoin dezentral. Das heißt, es gibt kein Hauptquartier, keinen Chef, keine Regierung, die das Netzwerk kontrolliert. Stattdessen läuft es auf Tausenden von Computern weltweit, die sogenannten Nodes. Jeder, der will, kann so eine Node betreiben und wird damit ein Teil des Netzwerks. Diese radikale Dezentralisierung macht das System extrem robust und widerstandsfähig gegen Zensur. Niemand kann einfach so die Regeln ändern, Transaktionen stoppen oder Konten einfrieren. Es gibt keinen zentralen Punkt, den man angreifen könnte. Zweitens, absolute Knappheit. Das digitale Gold. Das vielleicht wichtigste Merkmal von Bitcoin ist seine mathematisch eingebaute absolute Knappheit. Es wird niemals mehr als 21 Millionen Bitcoin geben. Diese Obergrenze ist fest im Code verankert und kann nicht verändert werden. Es sei denn, eine gigantische Mehrheit des dezentralen Netzwerks würde zustimmen, was aber praktisch ausgeschlossen ist. Das ist der entscheidende Unterschied zu unserem Geld, das nach Belieben gedruckt werden kann. Diese garantierte Endlichkeit ist der Grund, warum Bitcoin oft als digitales Gold bezeichnet wird. Es ist selten wie Gold, aber im Gegensatz zu Gold ist seine Gesamtmenge exakt nachprüfbar und es ist digital, also kinderleicht zu überweisen und auch aufzubewahren. Drittens, die Blockchain, ein öffentliches Kassenbuch für alle. Wie werden Transaktionen ohne eine Bank denn sicher gemacht? Die Antwort ist eine Technologie namens Blockchain. Man kann sich die Blockchain wie ein globales, öffentliches Kassenbuch vorstellen, auf das alle Tausenden von Computern im Netzwerk verteilt gespeichert ist. Jede Transaktion, die jemals stattgefunden hat, ist daran für jeden einsehbar und fälschungssicher nachgezeichnet. Wenn du also Bitcoin sendest, wird diese Transaktion in einem Block gepackt. Sogenannte Miner treten dann in einen Wettbewerb, um diesen Block zu bestätigen, indem sie komplexe mathematische Rätsel lösen müssen. Dieser Prozess kostet eine Menge Rechenleistung und Energie und macht das Netzwerk somit extrem sicher. Denn um eine Transaktion zu fälschen, müsste ein Angreifer mehr Rechenleistung als die gesamte restliche Netzwerk zusammen aufbringen, was auch quasi unmöglich ist. Der Miner, der das Rätsel als erster löst, darf den neuen Block an die Kette, also die Chain, anhängen und bekommt als Belohnung neu geschaffene Bitcoin sowie die Transaktionsgebühren. So entstehen neue Bitcoin auf eine absolut transparente und auch vorhersehbare Weise. Nicht per Beschluss einer Zentralbank, sondern durch den Einsatz von Energie zur Absicherung des Netzwerks. Bitcoin ist also nicht einfach nur Internetgeld. Es ist ein von Grund auf anderes System, das auf Mathematik und Technologie beruht, nicht auf dem Vertrauen in fehlbare Institutionen. Ein großer Kritikpunkt an unserem Geldsystem ist die willkürliche Vermehrung der Geldmenge, die dein Geld entwertet. Bitcoin löst dieses Problem durch einen fest einprogrammierten und für jeden nachvollziehbaren Mechanismus, das Halving. Neue Bitcoins entstehen, wie gesagt, als Belohnung für die Miner. Aber die Höhe dieser Belohnung bleibt nicht gleich. Alle 210.000 Blöcke, das sind ungefähr alle 4 Jahre, wird diese Belohnung halbiert. Diesen Vorgang nennt man dann Halving. Zu Beginn von Bitcoin gab es 50 Bitcoin pro Block. Nach dem ersten Halving 2012 waren es dann 25. 2016 nur noch 12,5 Bitcoin. 2020 6,25 Bitcoin. Und seit dem letzten Halving im April 2024 sind es nur noch 3,125 Bitcoin pro Block. Was heißt das nun konkret? Die Inflationsrate
so gesagt, von Bitcoin, also die Geschwindigkeit, mit der neue Coins entstehen, halbiert sich etwa alle 4 Jahre und geht mit der Zeit immer weiter gegen Null. Das ist das genaue Gegenteil vom Fiat-System, wo die Geldmenge tendenziell immer schneller wächst. Die Geldpolitik von Bitcoin ist vorhersehbar, transparent und in den Code gemeißelt. Dieser Mechanismus hat massive Auswirkungen auf den Wert. Während das Angebot an neuen Bitcoin stetig und berechenbar sinkt, also ein sogenannter Angebotsschock, wächst bei zunehmender Bekanntheit auch die Nachfrage. Und was passiert, wenn etwas immer seltener wird, aber immer mehr Leute es haben wollen? Richtig, der Preis neigt dazu zu steigen. Historisch gesehen folgten auf die Halvings oft erhebliche Preissteigerungen. Im Gegensatz zur unkontrollierbaren Inflation von Fiat-Geld, die das Sparen bestraft, hat Bitcoin also eine eingebaute Eigenschaft, die das Sparen belohnt. Wenn du Bitcoin hältst, besitzt du einen Anteil an einem System mit einem streng limitierten Angebot. Dein Anteil kann also nicht durch willkürliches Gelddrucken verwässert werden. Das heißt nicht, dass der Preis nicht schwankt. Klar, der Markt ist jung und volatil. Aber auf lange Sicht schützt diese mathematische Knappheit vor der systematischen Entwertung, die wir bei unserem normalen Geld erleben. Wenn du bis hierhin dran geblieben bist, dann merkst du wahrscheinlich, Bitcoin ist so viel mehr als nur ein Spekulationsobjekt. Es ist eine handfeste Antwort auf ein kaputtes Finanzsystem. Eine technische Lösung für ein tiefgreifenderes politisches Problem. Wenn du jetzt neugierig geworden bist und den ersten Schritt wagen willst, um die Kontrolle über dein Geld zurückzuholen, dann schau dir unsere Einsteiger-Guides an. Dort erklären wir dir ganz einfach, wie du sicher deine erste Wallet einrichtest und vielleicht einen kleinen Betrag kaufst. Einfach um mal zu lernen, wie das System so funktioniert. Man muss kein Experte sein, um einfach anzufangen. Also, lass es uns auf den Punkt bringen. Dein Geld auf der Bank verliert jeden Tag an Wert, weil Zentralbanken es nach Belieben vermehren, um Schulden zu begleichen und Krisen zu übertünchen. Dieses System ist von Natur aus inflationär, instabil und unfair für jeden, der versucht zu sparen. Bitcoin ist die radikale Alternative dazu. Ein dezentrales, globales und zensurresistentes Geldsystem, das niemandem gehört und von niemandem allein kontrolliert wird. Seine stärkste Waffe ist durch die Mathematik garantierte Knappheit von 21 Millionen Stück, die es zu einem Schutzschild gegen die Inflation macht. Und die Blockchain-Technologie sorgt für transparente und auch sichere Transaktionen, ganz ohne eine Bank als Mittelsmann. Der Weg zu einer weltweiten Akzeptanz ist sicher noch weit und voller Herausforderungen. Aber Bitcoin hat eine Debatte losgetreten, die längst überfällig war. Was ist eigentlich gutes Geld? Und wie können wir ein faires und transparentes Finanzsystem für uns alle schaffen? Bitcoin ist nicht nur eine Investition, es ist eine Lernerfahrung. Es zwingt uns, die Spielregeln unseres Geldes zu hinterfragen. Und vielleicht ist genau das sein größter Wert. Es ist eine friedliche Revolution, die damit beginnt, dass man anfängt, die Dinge zu verstehen. Wenn dir dieses Video gefallen hat, lass mir gerne ein Like da und abonniere den Kanal, damit er mehr Leuten vorgeschlagen werden kann. Und um auch deren Investitionsverhalten und langfristiges Denken zu verbessern. Und damit vielen Dank und bis zum nächsten Mal auf diesem Kanal.